Hallo, hier ist Tim Bensko und ich spiele heute Abend bei der Kieler Woche. Hallo, ich bin Lea und ich spiele heute Abend auf der Kieler Woche. Ich bin Laura Schwengbeil, Gebärdensprach-Dolmetscherin und mein Schwerpunkt ist das Musikdolmetschen. Und heute dolmetsche ich Tim Bensko und Lea auf der Kieler Woche. Das aller allererste Lied, das ich jemals gebärdet habe, war nur noch kurz die Welt retten. Und das heute live mit ihm persönlich auf der Bühne zu performen, wird so ein Yes! Mal gucken, also ich weiß gerade nicht, wie man das noch steigern soll, weil das schließt so einen Kreis gerade und das ist voll schön. Ich finde es total schön, wenn durch meine Arbeitsgebärdensprache und dieses ganze Thema Barrierefreiheit und Inklusion mehr in so eine breite Öffentlichkeit kommt. Weil ich finde, wir alle, jeder Mensch hat ein Recht auf Kultur. Und ich finde, niemand von uns hat das Recht, das irgendjemand anders zu entsagen. Und wenn es so einfach ist, eine Dolmetscherin auf eine Bühne zu stellen und zack, ist das da, finde ich, sollten wir das alles einfach viel, viel mehr machen. Ich finde, jeder hat ein Recht auf Kultur. Das ist eine absolute Premiere und ich habe mich total gefreut, als ich davon gehört habe. Und finde das einfach sehr fortschrittlich und sehr, sehr, sehr cool und kann sich eigentlich jeder nur ein Beispiel dran nehmen. Ich liebe sowieso die See und ich bin viel zu selten an der See und umso mehr freue ich mich heute, bei euch zu sein. Und das Wetter ist hier besser als überall sonst in Deutschland. Ich freue mich darauf, dass meine ganze Band heute wieder da ist, weil wir haben die letzten beiden Tage quasi mit Ersatzmusikern spielen müssen, weil meine Band nicht am Start war. Darauf freue ich mich sehr. Ich freue mich auf sehr viele Zuschauer, auf gutes Wetter. Und ich hoffe, dass das Schiff, das hinter uns steht, nicht ablegt, während wir spielen. Also wir in Berlin, wir haben ja nichts. Wir haben ja weder Berge noch Wasser. Dementsprechend bin ich tatsächlich sehr gerne im Norden, meistens eher so in Hamburg. Aber da ist es richtig schön, ich habe da viele Freunde und bin gerne in Nähe von Wasser tatsächlich. Wir spielen heute einen Song, den hat es noch nie gegeben quasi. Der heißt New York, Kieler Woche Berlin. Und er wird hier heute U aufgeführt. Das wird überragend. Applaus